Mach es dir schön, besonders wenn es dir nicht so gut geht. Wenn du Schmerzen hast, sag okay, ich habe Schmerzen, aber ich mache es mir trotzdem schön. Wenn du erschöpft bist, sag okay, ich bin erschöpft, aber ich mache mir es trotzdem schön. Genieß den Moment und die Natur kann uns am allerbesten helfen, uns immer wieder in den Moment hinein zu entspannen, egal was gerade da ist. Wenn du traurig bist, sei traurig und trotzdem mach es dir schön. Sei liebevoll mit dir selbst und es wird heilen.